Entschuldigung Was ich in Liedern manches Mal berichte, Von Küssen in vertrauter Abendstunde, Von der Umarmung wundervollem Bunde, Ach, Traum ist leider alles und Gedichte. Und du noch gehest mit mir ins Gerichte, Du zirnest meinem prahlerischen Munde, Von nie gewährtem Glücke geb er Kunde, Daß, selbst gewährt, zum Schweigen stets verpflichte. Geliebte, laß den strengen Ernst sich mildern Und lächle zu den leichten Dichter Träumen, Dem unbewussten Spiel, den Schattenbildern. Der Sänger ruhet schlummernd auf dem Kühlen, Indes die Harfe hänget unter Bäumen Und in den Seiten Lüfte säuselnd wühlen. Was ich in Liedern manches Mal berichte, Von Küssen in vertrauter Abendstunde, Von der Umarmung wundervollem Bunde, Ach, Traum ist leider alles und Gedichte. Der Dichter spricht in diesem Sonett Von seinen Liebesgedichten, Die offenbar erfüllte erotische Begegnungen Zum Inhalt haben. Allerdings, bedauert er, Daß es sich nur um Fantasien handelt, Alles nur erfunden, Nichts davon erlebt. Und du noch gehest mit mir ins Gerichte, Du zirnest meinem prahlerischen Munde. Wir erfahren noch nichts darüber, Wer da dem Dichter böse ist, Wegen solcher Prahlereien. Von nie gewährtem Glücke geb er Kunde, Daß, selbst gewährt, Zum Schweigen stets verpflichte. Das Du macht einen Vorwurf, Der, wenn er berechtigt wäre, Jede Liebeslyrik unmöglich machte, Entweder sind sie nur Angeberei, Weil es zu solchem besungenen Liebesglück Nicht kam, Oder allenfalls wäre man Zu diskretem Schweigen verpflichtet. Geliebte, Laß den strengen Ernst sich mildern. Die Geliebte ist es also, Die ihm diese entsprechenden Vorwürfe macht, Erfundenes zu prahlen Oder Erlebtes auszuplaudern. Ein Drittes, Daß er schweigen solle, Damit er sie nicht gewissermaßen Mit seinen Fantasien betrügt, Verlangt sie interessanterweise nicht. Keine Eifersucht demnach Gegenüber vergangenen Oder eingebildeten Rivalinnen. Und lächle zu den leichten Dichterträumen, Dem unbewussten Spiel, Den Schattenbildern. Leicht sind diese Dichterträume Wohl im Sinne von unwichtig. Inwieweit sie unbewusst sind, Verdeutlicht wohl das letzte Terzett. Der Sänger ruhrt schlummernd oft im Kühlen, Indes die Harfe hänget unter Bäumen, Und in den Seiten Lüfte säuselnd wühlen. Als Dichter wird man, So die Behauptung, Unwillkürlich von den Eingebungen Solcher Liebeslyrik heimgesucht. Die Harfe ist sozusagen das Organ Für die Inspiration, Die als säuselnde Lüfte Durch die Seiten geht. Die Liebesgedichte erzählen also Weder erfundene, Noch erlebte Liebesbegegnungen, Sondern das, Das als Gesänge über die Liebe In der Luft liegt. Das leuchtet ein. Das Besondere an Liebeslyrik ist ja, Daß sie dem Ausdruck verleiht, Was zwangsläufig Oder hoffentlich jeder einmal erlebt. Und damit gibt es zwischen Wahrheit Und Erfindung noch ein drittes. Wahrhaftige Empfindung. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017